Worden über ein, zwei Personen aus dieser Partie, die ich aufgezählt habe. Ich meine, John Travolta und Michael Jackson kennt jeder Mensch, glaube ich. Gregory Hines, großartiger schwarzer Stepptänzer und Fred Astaire, wollen wir nicht diskutieren. Robert Redford, Clark Gable, was soll man sagen, vom Winde verweht, der elektrische Reiter, kann alles, oder? Und alle anderen, Frankie, Dino, Sammy, kennen wir sowieso. Bruce Lee, kennen wir sowieso. Großartiger Philosoph übrigens, ja. Mehr die Philosophie von ihm als alles andere. Er hat den berühmten super Satz für mich geschrieben: Wollen ist nicht genug, man muss was tun. Ja. Das gilt für jeden von uns. Ja. So, und jetzt, Dankeschön. Und jetzt zu einer Geschichte, die ich letztes Jahr erlebt habe. Ich bin im Auto gesessen und habe zugehört, wie das Fenster offen gehabt und da ist vorbeigegangen ein Vater und Sohn. Das habe ich erst noch ein paar Minuten mitgekriegt und da war eine große, harte Diskussion über die Art und Weise, was auch jeder für eine Anschauung hat, für gewisse Dinge. Und es ist ganz schnell gegangen und da war ein irrsinniges Streitgespräch. Und ich habe mir gedacht, ich wollte schon was sagen, aber ich dachte, wer bin ich, dass ich da rausgehe und mich einmische. Und gut war es, weil 20 Sekunden später war das Ganze so laut, dass ich mir gedacht habe, ich bleibe lieber sitzen. Und
gelegen das Ganze nur daran, dass beide etwas Besonderes sagen wollten, aber keiner in der Lage war, sie richtig auszudrücken. Und darum ist der Streit entstanden. Und ich sage es Ihnen, Minuten später ist durch irgendeine Bemerkung alles schlicht gewesen. Und die haben beide gesagt, okay, geh mal auf ein Bier. Aber du weißt, was ich meine. Jo, Papa. Und dann sind sie gegangen. Und ich habe mir gedacht, Wahnsinn. Und habe mich hingesetzt und habe an der nächsten Straßenecke die Stäbe und habe angefangen, einen Song zu schreiben. Und der ist am neuen Album und der heißt Familienband. Über die Dinge, wie es manchmal wirklich schon schwierig sind, aber an das, an was unsere Eltern glauben, und das wird man nie vergessen. Die Wohnung ist sehr alt und die Wehen sind verschmiert. Doch kein Geld, das man saniert. Der Papa findet keine Arbeit, um die Raten zu bezahlen. Die Mama ist schwer krank und der Labor lässt sie gerade fallen. Doch sie sind auf seiner Seite und sie sparen jeden Cent. Sie wollen alles auf ihm setzen. Unser heimliches Talent. Wir wollen doch einfach nur, dass du's mal besser hast als wir. Drum trag ich jetzt nicht weh, nimm die Hand von der Eingangstür. Setz dich bloß ins Reden, wann's sein muss bis in der Früh. Eine Menge Fehler gemacht. Manches haben wir überwunden, später herzlich drüber gelacht. Seit du ein kleiner Bub bist, haben wir gespielt, du hast das Herz. Kannst alles überwinden, jede Hürde, jeden Schmerz. Erzähl's mir bitte noch, Probleme zu verstehen. Ich will euch nicht enttäuschen und versuch einen Weg zu gehen. Ihr wollt's doch einfach nur, das ist mein besser hoch als ihr. Zum Tage mit nicht weh, ich nehm meine Hand von der Eingangstür. In der Früh. Wir werden alles so finden, und was das Beste ist, was wir tun. Come on!